weil ich jetzt, das ist der Tobi. Der Tobi hat jetzt innerhalb von 3 Monaten schon das zweite Mal oder das dritte Mal ein Harnverhalten gehabt. Er hat gestern den ganzen Tag nicht mehr pinkeln können und gerade war die Blase komplett voll, also als er jetzt gerade kam. Jetzt ist sie leer. Schau, zeigen Sie mal schnell hier das Ding. Hier, also die Blase ist jetzt komplett leer. Hier ist das Bild von vorhin, wenn man da oben mal hinguckt, da sieht man hier diese riesige gefüllte Blase. Er hat bis gestern nicht gepinkelt. Die Niere, sieht man jetzt hier in dem kleinen Bild, ich weiß nicht, ob ich das anwählen kann. Die Niere war auch gestaut, also das Nierenbecken war erweitert. Also Problem ist, Tobi kann nicht pinkeln. Jetzt will ich natürlich so einen Jungen mit, wie alt bist du? 10. 10, nicht unbedingt katheterisieren. Ursache ist wieder eine faziale Störung gewesen. Wie beim letzten Mal auch schon. Und es ging jetzt nichts mehr, ich habe den Tobi dann vorhin deblockiert, einfach eine Chirotherapie gemacht und ihn jetzt dann nochmal auf meine Vibrationsplatte gestellt. Das ist so eine Thermofit-Platte, die vibriert und dadurch schafft man es, tiefe myofasziale Störungen, tiefe Myogelosen. Hallo, ich mache gerade ein Filmchen, weil das ist wieder ein super interessanter Fall, den ich gerne im Internet veröffentliche. Entschuldigung. Und jetzt war er auf der Platte und sofort konnte er pinkeln und die Blase ist jetzt komplett leer. Also es ist wieder, und das Ganze geht beim Tobi über eine faziale Störung, die er gerade deswegen aggressiert, weil er eine Spange gekriegt hat. Du bist es aber auch so, dass du ein fantastischer, was bist du, Geige? Kontrabass. Kontrabass spielst du. Ja. Du bist ein fantastischer Kontrabassspieler, total begabt und übt den ganzen Tag und ist ultra ehrgeizig. Und wenn der dann halt mit einer Spange zubeißt, dann blockiert er über den Kopfknoten in Serie dann in den Sakralknoten und deswegen hat er die Blasenentleerungsstörungen. Aber jetzt ist wieder alles gut. Kriegst du noch ein Homöopathikum und dann passt die Brille. Wenn wir jetzt kurz aufhören.